arbeite sehr. Landebahn ist da. Die Lampen sind noch alle weiß übrigens. Die Emirates muss jetzt auch bald kommen eigentlich. Also ein bisschen, geht sanfter. Ein bisschen Action finde ich auch gar nicht mal so schlecht so bei der Landung. Aber diese ja, das glaube ich. Je älter, desto lieber sind mir die auch. Genau. Jetzt braucht es mal das Seite, oder? Nee, das ist klar. Mehr oder.
Spuren immer umstellen. Ne? Ja. Das ist ja. Ja, wir nicht, weil Ja. 2 Stunden kriegt man Ja. gut hin, aber ja. Also hier landet und startet ja auch einer so wie er will, ne? Eigentlich. Also der Wind lag bei uns jetzt eher auf der Nase als die Landerichtung von Norden. Sie wollte uns eigentlich einen Gefallen tun, ne, weil es so am schnellsten geht und einmal um den Flughafen rum sind halt auch wieder irgendwie 5, 6, 7 Minuten. Und da kam es uns jetzt entgegen, was wir uns vorher hier verbockt hatten, ne, mit 10 Minuten oder eine Viertelstunde auf dem Boden stehen. Aber es ist auch so, wir sind ja hier auf der Lufthansa-Bahn. Die wissen, dass wir den Flughafen auswendig kennen. Ja. Als wir würden die niemals so anfangen. Einfach weil sie nicht wissen, nein, ist ja das alles wirklich so geschneit, was ich da gerade sagte. Da wird es dann auch nicht mehr Perfektionist. Das war jetzt 712. Das ist ganz butterweich, das muss man richtig machen. Also ich habe in dem Fall im Flugsimulator haben die erzählt, dass je doller das einmal kracht, umso besser ist es, weil dadurch ja der Antrieb Vor allem, wenn man ziemlich enge Lande hat, dann kann es sein, dass die Dinger gar nicht ganz voll schweben, so schön über dem Platz. Die Luftpolster schweben. Ja, die war auch bei uns im Verein. Ja, kenn ich auch. Gut. Oh, auch noch abgeschwört.